Juhu! Ich han ein Kaktus gefunden. Gottes Kaktus per. Wieso regnet es da und da nicht? Ja, voll cool. Sehr schön, der dritte Tag bricht an. Das heisst, 4 mal 10 Minuten. Ich habe jetzt 40 Minuten gesucht. Es ist mittlerweile 8:45. Ja, und jetzt laufe ich zurück. Und zwar vom schnellstmöglichen Weg. Ah, ist wahrscheinlich eher der Wasserweg. He? Das lange zum Glück genau noch für ein Bötchen. So. Und wir gehen da in Sturm raus. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Und ich möchte euch eigentlich zeigen, wie weit ich jetzt wirklich gelaufen bin. Ich weiss es eben selber nicht, weil ich halt hin und her gelaufen bin und den Weg und dort durch und ja. Es wäre jetzt nur ein Witz, wenn ich gerade wieder daheim wäre. Glaube ich aber nicht. Wir fetzen jetzt mal zusammen. Ich würde jetzt gerne F5 drücken, aber ich habe einen Laptop, wo ich das irgendwie nicht checke, wie das geht. Also ich habe noch meine Tastatur nebendran, so eine Infrarot-Tastatur, die ich auch noch angeschlossen habe. Mit einem USB-Dings so. Ui, ui! Das habe ich ja noch nie gesehen, voll geil. Nein. Ja, egal, dann laufen wir halt. Und eben die Tastatur. Ui, lag. Und eben die Tastatur, dort kann ich natürlich F5 drücken. Ich nehme mir da gerade mal ein bisschen Holz zum Überfahren, weil es geht einfach schneller als Schwimmen. Ich hoffe, ihr verzeiht mir, dass das halt nicht so die spannendste Folge ist, aber es ist nicht nur ein Let's Show. Darum möchte ich euch auch ein bisschen meine Strapazen zeigen, die ich da auf mich nehme, und ja, es gehört halt einfach dazu, sorry, gell? Sie, sorry, aber es muss halt damit sein. So, und da wieder Crafting Box und die habe ich dann überall verteilt. Wenn ich nochmal einen Kaktus brauche, was nie wird der Fall sein, auch wenn ich sonst etwas brauche, so weit weg, dann bin ich vorbereitet. So. Schiffli fahren auf dem See. Wieso fährst du dort rüber? Aha, die Tastatur spinnt wieder. Gerade gedacht. Mach doch das gar nicht. Ja, hoffentlich trifft mich einfach kein Blitz, also das wäre hure nicht lässig. Ja doch, eigentlich wär's voll geil, aber es muss nicht unbedingt sein, so. Ja. Der Weg hier. Hei, hei, hei. Ui, Blitz überall. Volles Gewitter reingekommen, das gefällt mir ja mal gar nicht. Ui! Hey, apropos Gewitter, ey, wenn das mein Baumhaus trifft, bin ich ja voll am Arsch. Nein, das kann's ja nicht sein. Wie kann ich das blitzsicher machen? Ich glaub gar nicht. Ne? Ja, da komme ich wieder nicht durch. Egal. Fahren wir mit dem da rein. Bam! Hä? Wieso gehst du nicht kaputt? Geh nicht kaputt, du Schiff. Sehr schön. Es hat wieder Schnee. Das heisst, wir könnten näher kommen. Ne? Unserem Zuhause. Aber ich glaube, unser Haus steht auch im Schneegebiet. Das heisst, es sollte eigentlich nicht ein Blitz einschlagen, oder? Ja, Gewitter ist vorbei. Schön. Oh, schau, Matterhorn. Das ist die eigene Nordwand, hä? Würde ich mal behaupten. Ah, jetzt lagt's gerade ein bisschen heftig. Ui, du. Ist wahrscheinlich auch wieder so ein 3 Minuten Teil abgespeichert worden von Fraps, hä? Hey, hey, wie weit bin ich da gelaufen? Wahrscheinlich wäre ich etwa zwei Karten daraus rausgelaufen oder so. Oh, jetzt laggt es aber gerade ein bisschen anders rein. Folge 51, also Part 51 ist, glaube ich, gerade am Hochladen. Haha. Also nur so zur Info, dass er ein bisschen. Ja, ich weiß nicht, ich finde es interessant, um ein bisschen zu erzählen, was eigentlich für mich für ein Tag ist und was für euch für ein Tag ist, wenn ihr das schaut. Also heute ist der 10.8., es ist ein Mittwoch. Jetzt, ja, 5 vor 9 oder so. Ja. Ich habe ein Flammenschwert. Haha. Wer von euch hat alles ein Flammenschwert? Hä? Ja. Werdet neidisch auf mich. Ja, aber sag mal, bin ich wirklich so weit gelaufen? Ich bin doch noch ab und zu im Kreis und wieder ein bisschen drauf losgelaufen. Ui, im Berg. Das sind die Alpen. Ich bin jetzt da fast in Italien unten wieder. Ja, Ticino. Oder ist es erst der Gotthard? Vorher sind wir zwar erst gerade noch beim Matterhorn gewesen, es geht nicht so auf, ne? Okay. Ah, das ist die Ebene. Ui. Das war die Ebene gewesen, hä? Würde ich mal sagen. Sollte man eigentlich schon relativ nah sein. Ja. Ich weiss nicht, welcher Part das jetzt ist, aber es wird 54, bei 54 habe ich angefangen. Ah, nein, 2 und 53 ist am Hochladen, sorry. Ja, es wird wahrscheinlich etwa der 57. sein, schätze ich jetzt mal. Vielleicht der 8. oder 59. Dort ist meine Monsterfalle. Yes, wir haben es geschafft. Wir sind daheim. Das Haus steht noch gut, es hat keinen Blitz eingeschlagen. Aber eben, es ist ja Schneegebiet, das sollte auch nicht passieren, meiner Meinung nach. Ich habe bis jetzt erst Blitz mit Regen gesehen. Ja. Gut. Dann wieder Eis rein. Ein bisschen Sand parat machen. Es braucht ja kein Licht, dass Kaktus wachsen können. Und. Oh nein, jetzt habe ich Schwert benutzt. Für so einen Scheiß. So, einfach mal ein Kaktus. Ich muss dann halt noch genau schauen, ob ich jetzt da schon das Wasser runter mache oder ob ich es so mache. So und dann in die Mitte leiten. Aha, das geht ja logischerweise nicht. Da muss ich noch zuerst eine Fackel an den Sand her machen. Ich weiss es noch nicht, wie ich das fabriziere. Aber eben nach dem langen Weg habe ich jetzt ehrlich gesagt auch gerade keine Lust mehr auf Minecraft. Ich habe wieder ein paar Folgen sicher bis zum Wochenende. Und am Wochenende eben, ich werde sicher wieder Minecraft aufnehmen. Egal wie verkatert ich sein werde, ob ich an die Street Parade gehe oder nicht. Und ja, wir sehen es ja dann, wie es weitergeht. Auf jeden Fall habe ich jetzt mal die Monsterfalle angefangen. Das könnt ihr noch da rein tun, dann schön noch die Reihe frei. Das können wir auch noch da rein tun, so. Ja, und jetzt habe ich halt eben recht viele Projekte am Laufen, aber das finde ich ja cool so, weil dann könnt auch ihr so ein bisschen entscheiden, wo ich soll weitermachen soll. Ich habe jetzt da den Bahnhof. Dann habe ich. Ja, warte, ich muss da ein bisschen hochgehen. Ich brauche eine Aussichtsplattform, eine aus Glas, dass ich so ein bisschen mein Reich kann zeigen kann. Eben da mein Bahnhof dort unten. Dann das Portal, man sieht es leider auch nicht so richtig, sollte auch noch ein bisschen besser werden. Die Pilze wachsen irgendwie gerade gar nicht mehr. Weiss der Teufel warum. Die wachsen noch ein bisschen, habe ich das Gefühl. Ja. Dann natürlich das Baumhaus selber, eben da Aussichtsplattform irgendwie noch. Da den Garten vergrössern, die Monsterfalle weitermachen. Was habe ich noch? Aether. Oder dann halt in Nether, aber dort unten noch eine Feuerburg machen. Ja, ich habe noch einiges vor und Ich möchte, dass ihr mir ein bisschen helft entscheiden. Wo wollt ihr, dass ich soll weitermachen? Eben, eure Comments sehe ich dann wahrscheinlich erst wieder ein bisschen später, aber das ist auch egal. Ich kann dann sagen, wenn ich es gesehen habe, was ich mache, wo die meisten Abstimmungen gsi sind, eben. Weiss der Teufel warum. So, ich mache wieder einen Fake-Schlaf. Gute Nacht. Bis zum nächsten Mal. Peace!